Buongiorno, Ezio. Wir verführen die mächtigsten Männer Roms. Doch einige von uns lassen sich auch selbst verführen. Folgt Giulietta. Ich denke, sie bringt euch zu ihrem Auftraggeber. Eine alte Angewohnheit. Giulietta folgen. Giulietta, ich renn dir noch. Dir und dein Arsch. Colonna Traiana. Eine Säule. Denn es wollte eine Säule sein. Nun, zumindest die Nüchternen. Da is nochmal Giulietta. Kennt du dein Ziel? Oder da schlag ich wieder lauter Unschuldige. Pass auf, das Ziel is da rum, tät ich sagen. Gaukler oder sowas? Und die Damen und Herren, gibt da was zum Kaufen oder was? Du mit deiner Reiterei, du, die hört mir auf, du. Bitte! Ich hab nichts damit zu tun. Ignoriert mich einfach. Und Giulietta, geht du mit? Hübsch, hübsch. Schöne enge Hose. Wobei, brauch ich die? Ihr blendet da rum, schön. Okay, Giulietta, spuck's aus. Wo treibt er net schön? Der Damage oder was? Sieh da, siehst du das Ziel? Hallo, was möcht ihr jetzt? Die gut machen. Unser Beileid gilt allen englischen Staatsbürgern wegen des Verlustes ihres Botschafters. Ungültiges Ziel, warum? Beeindruckend, wenn auch gewagt. Wohl eine im Suff abgeschlossene Wette oder so. Wow, das sieht man sicher nicht alle Tage. Ey, Madonna. Wobei, die schön is nicht. Dio del cielo. Er wird noch jemanden verletzen. Pass auf, wir müssen die eliminieren. Aus dem Versteck heraus. Steckt nur im Versteck. Ja, im Versteck. Geht die Nummer. Oh, Baby. Schwing den Arsch vorbei. Erwisch ich grad nicht. Hey, Bumm, is die wurscht, gell? Aber ihm is nicht wurscht. Scheiße. Das heißt, es muss sein. Bitte Bitte, Signore, schaut in euer... Eine wahre Inspiration. Pass auf, der rote Blödsinn von vorn. Hai le tette un po' basse. Pass auf, da is die blöde Kuh. Das heißt, ich muss mich irgendwo verstecken und dann muss ich's niedermachen. Im Büro der Beschwerdestelle des Vatikans zu melden. Schwere Verbrechen sind dagegen einem Angehörigen der Stadtwache Heilige Madonna! Was will er damit beweisen? Nein, geh weg da. Keine Zeit für die Madonna. Ist er ein Gaukler oder sowas? Dio del cielo! Was hat er vor? Nicht der zurückhaltende Typ, ja? Wir haben Schulden, das ist wahr. Aber immerhin sehen wir Licht am Ende des Tunnels. Es war nicht einfach. Gott wird uns für unsere... Scheiße, wie mach ich das? Aus dem Versteck raus. Die müsst da ein bissel näher vorbeirennen, gell? Dann darf ich's erwischen. Das war eine gute. Gesprochenen wird. Baby, komm mal da. Ich glaub, die traut den Haiwung nix. Denk, da erwisch ich nix. Dio del cielo. Was hat er vor? Ist er ein Gaukler oder sowas? Assassin-Style. Ich waghalsig. Der geht an die Brüstung. Dann reiß ich's ubi. Oder nix. Hat sie den Verstand verloren? Ja, Chefin. Die is aber misstrauisch, ha? Der Auftraggeber, was tut denn der da? Scheinbar ist das mein Ziel. Das nenne ich waghalsig. Hat sie den Verstand verloren? Ja, Burm, macht's ihn kalt. Auf mit Gebrüll. Ja, du blöde Sau, schü. Das hat er sich umgebracht. Ja, ich sag mal, ich muss der blöden Kuh neitigern. Es gibt wirklich bessere. Ja, pass auf, da is wieder. Also, Burm, in Geduld üben. Die dauert ein bissel. Was macht der denn da? Der Heilige Stuhl hat den neuen... Der Heilige Stuhl. Ja, Chefin, schau nicht lang. Geh doch. Was für ein Mann. Nicht wie Arrigo. Ja, was für ein Mann. Er gehört in die Stube. Geh mir weg da. Loslassen hier! Brauch ich nicht da. Weg Weg hier! Andere Richtung! Mist! Nein! Genau, andere Richtung. Hier unten. So, wie schaut's denn aus? Weil ich grad do bin. Bevor die wieder kommt, hab ich renoviert. Kommt, kümmert euch um eure Gesundheit! Pass auf. Gift hab ich. Wie schaut's mit der Medizin aus? Das war's. Kommt jederzeit wieder. Ah, beeindruckend, wenn auch gewagt. Ach, es ist schön, mal einen Moment zur Ruhe zu kommen. Ich laufe den ganzen Tag. Also, die hat die Ruhe weg, gell? Der pressiert nix. Wir müssen so, bevor wir unser Geschäft eröffnen können. Und mein Mann. Ja, wer kommt denn do her? Ja, die sieht doch nix, oder? Kann man nix verzählen. Aber ich seh das doch. Was ich gar nicht brauch. So, wir sollten diesmal das richtige Ziel eliminieren statt die verkehrte. Also, entlauft is er. Den muss ich grad noch gut machen. Die Assassinen, ich darf. Ja, treibt mir nichts. Ja gut, geht schon. Ja, Giulietta, was is jetzt? So, bist du zufrieden? Ich wusste nicht, dass der Bastard ein Verräter ist. Du bist nicht mehr willkommen in der Rosa in Fiore. Und da war sie nicht mehr willkommen. So, schwing dein Arsch fort. Pass auf, nächstes Ziel war da drüben. Auftragsattentat. Ich bin da drüben. Ja gut, weil's am Weg liegt. Hat er sonst nix zum tun? Wer schon rauskommt, Tobi mit dem Pferdl. Hey, das geht schon. Is ein Offroad-Pferdl. Ich kann das. Über 10.000 im Tresor. Respekt. Man müsste grad wieder mal in einer Bank begegnen. So, pass auf, was hast denn? Pass auf, er war erfolgreich, gell? Und jetzt war schon praktisch. Dann rüste ich den mal gleich aus. Den rüste ich aus. Da krie mer noch een, den kann ich noch freischalten, oder? Dabei muss ich mehr Borgia-Türme anzünden. Das hammer eh da. Mit Stufe 2. Da, wart einmal. Töpfchen bleibt da. Der ist aber noch nicht ganz fertig. Meinen Rekruten. In Florenz. Auf Stufe 2, pass auf. 86 %. Was ist, wenn er scheitert? Sehen wir gleich. Und dort in Venedig einen Wissenschaftler verteidigen. Ja, da schick ma mal, ich schick sie mal. Und in Wien die Wertsachen klauen. Wo ja noch? Und die Mission, die ist für mich. Eine taktische Korrektur. Ein Stratege, der fehlt jetzt. Mein weißes Ross, auf geht's. Ein Stratege musste fallen. Das hab ich, das L da. Das ist eine Mission von Leonardo. Zwecks seinen Kriegsmaschinen. Aha, fünf Ziele. Irgendwelche Besonderheiten? Ruhig. Pack ihn! Hey, wo hab ich? Da hammer den stolzen Reiter, geh doch. Den drisch ich runner. So, pass auf. Da ist noch zu. Das L befindet sich da unten. Was sagst du zu dem? Noch einer auf dem Weg zum Herrn. Ein weiterer Rekrut. Den brauch ich in meinem Clan. Recruit, da bin ich schon. Tu es nicht, stronzo! Pronto! Du geh. Der Bürger wurde getötet. Tatsächlich? Ja gut, unten liegt er. Hat sich hingehaut. Also, das war schon mal nix. Das hat jetzt aus mit Omi. Ein Borgia-Turm. Erreich ich den? Was der da drüben? Und, Pferdl, wie schaut's denn aus? Nit das Nächste. Der Turm der Borgia. Wird mer verwehrt. Scheiße. Hey, hey! Das heißt, wir laufen zum Ziel. Pass auf, da spricht er von einer Aussicht. Und der Architekt, wart einmal. Zeigt den Aquädukt. Der Mann, geht was. Wart, wie schaut denn aus? Also, jetzt der Turm. Das könnte funktionieren. Ich fürchte, ohne offizielle Genehmigung. Ja, is ja gut. Und brunzt der da hin? Ja, ich sag mal, wenn das gerichtet is, dann kann ich umlaufen. Da mein ich ein bissel auf. Halt wie so. Ansonsten kann es kompliziert werden. Das haben wir Leonardo. Fräulein Mazzini, sie war erfolgreich. Und Leonardo, jawohl.